Hallo zusammen, herzlich willkommen zu den Wiesner News. Heute reden wir über die CIA und ein Foto, das eine illegale Operation enthüllt hat. Kriegsreportage, wichtige Sache. Dann über eine Kamerafalle mit der Nikon Z9, Uncrop ist Magic. Wir zerlegen eine XH2 und so weiter. Spannende Themen bis zum Ende. CIA, er ist ein Interview, verlinke ich, mit einem Fotografen, der hat schon ein bisschen her, eine illegale Operation von der CIA enthüllt. So mit einem Foto, und CIA und die Regierung der Amerikaner haben natürlich gesagt, alles Fake und so weiter, vor KI und Fake News. Hat sich herausgestellt, ist doch nicht Fake. Das sage ich deswegen, weil es ist natürlich immer schwieriger im Zeitalter der KI, wo immer mehr Fotos künstlich erzeugt werden oder halt auch manipuliert werden, immer mehr und immer besser, auch immer schwieriger herauszufinden, ist das Foto echt oder nicht. Und gerade so Krisenreportage, Kriegsreportage und so weiter kann ja tatsächlich den Fluss der Geschichte beeinflussen, noch. Und hoffentlich und häufig auch zum Positiven, das dazu beigetragen hat, Verbrechen aufzudecken, Kriege zu beenden tatsächlich auch und so weiter. Man denke an den Vietnamkrieg. Und also sehr, sehr wichtig, der Beruf des Kriegs- oder des Krisenreporters. Gibt es den künftig noch? Macht man das überhaupt noch? Weiß man nicht. Ne? Ja, also schwieriges Thema, das ich nicht beantworten kann, aber dessen man sich auch so ein bisschen bewusst sein muss. Dann Uncrop. Speaking of KI, Uncrop is Magic. Ich habe schon neulich ein Video gemacht, dass man in Photoshop ein Bild nehmen kann und man kann das vergrößern und Photoshop dichtet dann quasi ein bisschen rein, was könnte da sein. Das ist aber das Problem natürlich Photoshop. Nicht jeder hat Photoshop, nicht jeder möchte Photoshop lernen und bedienen. Der Teil ist zwar einfach, aber trotzdem musst du dich ja ein bisschen mit Photoshop beschäftigen. Das heißt, sehr viele Leute fallen da raus. Uncrop, ich verlinke das. Die haben eine Software, kannst du ausprobieren, gratis im Web, packst ein Foto rein, ziehst einmal nach außen und hast du Rand drumherum und sieht ziemlich echt aus. Ich zeige dieses Beispiel, die alte Scheune, und wenn ich das vergrößere, dann ist da links am Rand so eine Scheune. Die ist da nicht, aber sieht total echt aus. Oder rechts, das Gebäude ist verlängert. Siehst du nicht, dass das nicht echt ist. In Wirklichkeit sieht das auch so aus, ja, aber weißt du nicht und weiß die Software nicht, ist so ein bisschen intelligent rangedichtet. Und das Besondere daran ist nicht nur, wie gut das ist, sondern halt auch, wie einfach das ist. Weil künftig machen wir das auf dem Handy, einfach einmal größer machen und gut ist und keiner sieht's mehr. So ich muss genau den richtigen Bildausschnitt haben, oh nö, ungefähr ist gut genug, weil einmal ziehen und, ne. Beängstigend, haben wir drüber gesprochen, aber halt auch irgendwie auch cool, so, wenn man es braucht. Ist halt wieder so. Für und wieder. Die Nikon Z9 hat ein großes Firmware-Update bekommen mit ganz vielen neuen Funktionen oder verbesserten Funktionen. Zum Beispiel neue Sounds, wie mir der Lukas Schulze neulich zugeschickt hat. Habe ich auf Instagram geteilt. Und unter anderem auch eine Kamerafallenmöglichkeit. Das heißt, du kannst eine Kamerafalle aufbauen, so ein bisschen wie man das von den Wildtierkameras kennt. Das kann natürlich total cool sein für bestimmte Shots, gerade im Sport-Action-Bereich. Wenn du eine Kamera irgendwo hinstellst und dich nicht darunter legen kannst, weil du kannst die Kamera auf den Boden legen, du musst nicht darunter liegen. Oder bei gefährlichen Sachen im Sport, wo einer über dich rüberspringt oder sowas, musst du nicht mehr selbst da liegen, sondern kannst die Kamera hinstellen und die löst automatisch aus, wenn da halt Bewegung reinkommt. Ne? Also liegt am Boden, der Skateboarder springt rüber und du hast einen Shot. Also total nützlich. Weiß ich gar nicht, warum das nicht alle Software-Kameras haben, weil, ganz ehrlich, was so eine Wildtierkamera kann, das kann auch eine Sony auch, oder? Oder eine Nikon. Kann ja nicht so schwierig sein. Fuji XS20, mein Testbericht ist online. Ich verlinke den Blog nochmal, da habe ich es mal ausführlich beschrieben und auch ein paar Bilder reingepackt und sonst natürlich auch das Video. Feedback von euch ist sehr positiv. Ich habe mir sehr viel Mühe gegeben, das neutral und objektiv zu machen. Und sehr viele positive Sachen. Man sieht in dem Video zum Beispiel, wie gut der Autofokus im Video ist. Wir haben es neulich in Wiesn News gesehen, dass der nicht so gut ist mit den Standardeinstellungen. Wenn du ein paar Einstellungen vornimmst, ich zeige dir im Video, dann klappt das aber sehr, sehr gut. Also als Videokamera für das hier könnte ich die Fuji sehr, sehr gut nehmen, weil das sah also tipptopp aus und der Look ist halt schon schön. Und es ist cool, dass du in der Kamera gleich einen Look drauf machen kannst, je nachdem, was dir halt gefällt. Also kann man sehr, sehr gut mitarbeiten. Autofokus bei bewegter Action ist aber, ja, Fuji-spezifisch, erkläre ich ausführlich in dem Video. Fotorucksäcke. Wenn du einen modularen Fotorucksack haben möchtest, Zipple wahrscheinlich,
Das ist 'n Fotorucksack, den du so zusammenbauen kannst. Der sieht total doof aus, ehrlich gesagt, aber kannst dir ja mal angucken. Also, der sieht einfach nicht gut aus und ich will 'n Fotorucksack haben für alles, ist klar. Der soll klein sein, der soll groß sein. Also, bauen wir doch 'n modularen, aber ja, ne, dann kauf halt 2, kleinen und großen, also, ganz ehrlich. Na gut, aber speaking of Fotorucksack, Lowe Pro hat 'n neuen Fotorucksack rausgebracht für Bergsteiger speziell. Also, wenn du, im Sommer eine Alpencross machen willst, ist das vielleicht der Rucksack für dich, wobei der wiegt über 3 Kilo. Das Problem bei Lowe Pro ist halt, die machen immer so super schwere Rucksäcke. Ich hatte auch schon welche, benutze ich einfach nicht. Zum Vergleich, der wiegt 3,2 Kilo. Zum Vergleich der F-Stop Tilopa, 50 Kilo, super robuster Rucksack. Viele von meinen Kumpels haben den seit Jahren, machen wilde Wanderungen damit und so weiter. Wiegt 1,9. Also nicht ganz die Hälfte, aber ne? Also viel weniger. Verstehe ich nicht, weil beim Fotorucksackgewicht ist doch eigentlich egal, außer beim Fliegen, beim Bergsport und auf dem Fahrrad. Ansonsten ist mir der doch egal, wie schwer der Rucksack ist. Aber jeden Rucksack, den ich für den Bergsport mache, der muss leicht sein. Sonst, also Lowe Pro, fragt man sich. Na gut. Ganz was anderes. Habe ich auf Instagram gesehen. Die Jesus-Statue trägt den Mond. Ein ganz tolles Foto. Hat jemand gemacht. Das gibt ja diese Statue von Jesus, der so auf dem Berg steht, und der hat da scheinbar also irgendwie ein Jahr dran gearbeitet, um den Shot hinzukriegen, dass genau so halt eben der Mond genau dahinter durchläuft und so weiter. Auf Instagram sieht man auch behind the scenes, wie der Mond halt so da langsam rankommt und so weiter. Weil muss halt genau die richtige Konstellation sein, du musst an der richtigen Stelle stehen und so. Das ist schwierig, das hinzukriegen. Ein cooles Bild, also cooles Bild und vor allem ein cooles Projekt. Also finde ich toll. Hautkrebs haben wir drüber gesprochen, kann Thema sein. Kann man künftig auch per Smartphone machen. Google bringt da eine neue Software raus, mit der man das quasi mit dem Handy, ne, du hast einen komischen Leberfleck, kannst du mal einmal fotografieren und mit künstlicher Intelligenz sagt er dir, könnte oder könnte nicht. Ersetzt nicht den Arztbesuch, aber gibt dir einen Anhaltspunkt. Und es gibt eine neue Linse auch tatsächlich, die verlinke ich. Die in England wird das scheinbar großflächig ausgerollt, halt eben auch zum frühzeitigen Erkennen von möglichen Hautkrebssachen, weil das natürlich immer mehr ein Thema wird und halt wichtig ist, frühzeitig erkennen, ne? Frühzeitig erkennen, ja. Fast abgeheilt. So, das waren ein bisschen die Fotonews. Jetzt habe ich noch was Interessantes. Achso, und ich habe hier das Viltrox, das 16mm 1.8 für Sony, habe ich noch nicht ausprobiert, werde ich aber die Tage einen Test zu machen. Haben viele von euch nachgefragt. Ich habe gesagt, ich habe eigentlich keine Lust drauf. Ihr habt mich gefragt, na gut, habe ich gesagt, dann mal halt doch. Ich habe mir ein paar Testberichte angeschaut, die es ja schon gibt. Soll sehr, sehr gut sein. Ich bin gespannt, weil 16 Millimeter, ist halt relativ groß, aber kann man sich vorstellen, 16 mm in Lichtstark, also für die Nachtfotografie. 16 mm ist so meine Brennweite für Nacht, mehr brauche ich gar nicht. Und das ist halt so ein bisschen bezahlbar, ne? Also werde ich ausprobieren, da gibt es dann demnächst mehr dazu. So, jetzt, ich lebe ja so ein bisschen von Social Media, so. Und halt auch so ein bisschen davon, dass ich halt hochwertige Produkte mache, wie halt meine Bücher. Und die natürlich auch so ein bisschen vermarkte, letztlich, ne? Also ein Stück weit. Und deswegen habe ich immer so ein bisschen Auge auf Firmen, aus professioneller Sicht, auf Firmen, wie die damit umgehen, wie die mit Social Media umgehen, wie die ihr Marketing machen und so weiter. Die meisten Firmen können das nicht. Die meisten Firmen haben das nicht verstanden, wie das funktioniert. Es gibt eine Firma, Mug-Off. Die kommen aus dem Fahrradsport. Und die machen halt Öl und Endöler und Fett und Entfetter und Reinigungsmittel und so weiter und so fort. Also es ist die ganze Kette, alles was mit Fahrrad zu tun hat, mit Putzen, Schmieren, Ölen und so weiter und so fort. So, ich bin leidenschaftlicher Fahrradfahrer mein Leben lang. Ich habe aber keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung, wie man das also ich kann Fahrrad nicht reparieren, ich kann es auch nicht richtig pflegen und so weiter. Jetzt habe ich mir ein neues Fahrrad gekauft, habe ich gesagt, jetzt beschäftige ich mich mal damit ein bisschen besser und so, dass ich das so ein bisschen Grundlagen kann, dass ich mal selbst meine Kette so ein bisschen pflegen kann und so weiter. So. Sofort schwierig. Ich bin sofort abgehängt. Das Internet ist voll von Tutorials, aber die hängen mich alle ab, weil ich die Grundlagen gar nicht habe. Die reden halt total an mir vorbei. Ist für mich auch ein wichtiges Thema für euch, weil das natürlich auch mir passiert, dass ich von Fotografie rede und ich kann nicht alle abholen. Ich frage, wen spreche ich an? Wenn ich die totalen Anfänger anspreche, sind die Fortgeschrittenen, langweilen die sich. Und wenn ich die anspreche, hole ich die nicht ab, weil ich an denen vorbeirede. Also wie kriege ich die Sprache hin, dass die Range, die ich anspreche, möglichst breit ist. Und das machen die extrem gut. Weil ich frage mich doch, ich will meine Kette entfetten. So. Und dann finde ich Internet-Tutorials und Bücher. Ich habe mir ein Fachbuch gekauft, auch ein sehr gutes Buch, ich verlinke das. Total toll. Das war der Auslöser, weil ich habe das Buch gelesen und gesagt, ja, das kann ich. Und dann habe ich versucht, das zu machen, dann konnte ich es nicht. Weil da steht Entfette oder Fette. Womit?
Dann gucke ich, Kettenfette, lange Liste, ja, welches nehme ich jetzt? So, und Mac-Off, die machen das total gut. Die bringen hochwertige Produkte raus. Viele von euch sagen jetzt, ja, die sind viel zu teuer. Nein, die sind nicht zu teuer, die haben es verstanden, die holen mich ab. Weil die haben die ganze Kette. Und das heißt, wenn ich sage, ich habe ein Problem, ich sage, Kette entfetten, die geben mir das Produkt dafür. Ah, das Produkt, okay, verstehe ich. Und da gibt es auch gleich ein sehr, sehr gut gemachtes Video dazu, das mir das zeigt. Ja, es ist einfach, eine Kette zu entfetten. Das Video ist auch nur 2 Minuten lang und zeigt mir nochmal, wie er es macht. Ja, okay, verstehe ich, kann ich. So, abgehakt. Und dann, so kette ich das, so fette ich das. Und dann gibt es natürlich noch mehrere Produkte, Einsteigerlein und Profilein. Für trockene Sachen wusste ich nicht, dass es das gibt. Es gibt Kettenfett, also es ist dann kein Fett, sondern Wachs. Wachs für trockene Situationen, ne? Es regnet ja heute nicht mehr. Also heutzutage nicht mehr. Oder halt für nasse Sachen, für die Engländer. Also total cool. Wenn du im Marketing in irgendeiner Firma bist oder irgendwas mit Marketing zu tun hat oder Produktentwicklung oder sowas, guck dir mal die Firma Mac-Off an. Ich habe noch nie eine Firma gesehen, die das so gut machen, dass sie Tutorials anbieten, die mir einen extremen Mehrwert bieten, die mich abholen. Und mich, damit meine ich halt einfach so die Einsteiger in ein Thema, die bereit sind, ein bisschen Geld für hochwertige Sachen auszugeben. Wenn mich einer abholt, wenn mir einer sagt, kauf dir dieses Produkt, dann kannst du das und das machen. Ich zeige dir noch kurz, wie das geht. Und du als Anfänger kannst das. Ja, habe ich verstanden. Also ich grübel da schon länger drüber nach, seitdem ich die entdeckt habe, wie ich da Nutzen rausziehen kann, für euch natürlich auch. Weil ich weiß, dass ich nicht jeden abhole. Natürlich, kann ich ja nicht. Aber ich kann natürlich versuchen, mehr abzuholen. Oder halt spezifischere Videos zu machen. Ein Video nur für die Anfänger kann ich ja machen. Gibt's ja auch bei uns. Aber vielleicht nicht genug. Und wie spreche ich dann mit denen, dass die wirklich sagen, ja, habe ich verstanden, kann ich umsetzen. Das ist im Fotografieren schwieriger als bei einer Kette fetten. Aber ist ein Thema. Und ich weiß, einige von euch lachen jetzt und so, die halt Ahnung von Mechanik haben. Habe ich halt nicht. Hat mir halt nie einer beigebracht. Zum Beispiel Fahrradflaschenhalter. Das sind diese Körbe, wo du die Flasche reinpackst. Kann ich anschrauben. So, ich habe einen Carbonrahmen. Da sind die Schrauben drin. Was mache ich darauf? Loctite oder Carbonpaste oder Fett? Weil nichts drauf machen ist falsch, weil das kennst du, ne? Alte Dinger rausschrauben ist schwierig, weil die irgendwann mit dem Rahmen verwachsen. Also irgendwas muss man ja rauf machen. Und wenn man im Internet guckt, jeder sagt was anderes. Und das ist eine mechanische Sache, wo man sagt, irgendwie, da kannst du nur eine Antwort, da kannst du nur eine richtige Antwort geben. Weil es kann ja nicht mehrere Lösungen geben für ein Problem, also nicht mehrere perfekte Lösungen, für ein mechanisches Problem, das man beweisen kann, wo man sagen kann, ich mache mal einen Test und probiere das aus und so. Oder ich höre auf, aber WD-40, kannst du mal nach Google, was kann man mit WD-40 machen? Das ist ja noch schlimmer, als welches ist die beste Kameramarke scheinbar. Also für was man das alles verwenden darf oder nicht verwenden darf, auf gar keinen Fall verwenden darf, doch unbedingt verwenden und so. Mhm. Boah, Wespennest. Schlimm, na gut. So, dann was ist los bei Team Wiesner? Nikon Z8. Nikon Z8 Review wollte ich diese Woche machen, habe ich nicht geschafft, kommt nächste Woche. Es gibt im Blog aber schon einen umfangreichen Beitrag dazu. Also das hake ich nächste Woche ab, dass da nochmal ein umfangreiches Video zu kommt. Dann habe ich diese Woche einen Kamerahersteller angerufen, mir erzählt, dass eine neue Kamera kommt. Und zwar wirklich toll, also habe ich Bock drauf, bin ich mir sicher, ganz viele von euch werden die kaufen. Und dann hat er mir gefragt, ob er mir das zuschicken kann. Ich sage so, oh nö, jetzt nicht. Also, was? Ja, die haben immer Vorstellungen, als wenn ich hier sitzen würde und darauf warte, dass endlich die Kamera kommt und ich kann sofort loslegen. Nein, die nächsten 2 Wochen habe ich keine Zeit. Das heißt, die nächsten 2 Wochen kriege ich die Kamera nicht, die kriege ich dann halt erst nach dem Release. Kriege ich sie halt erst nach dem Release. Will ich ja in der Regel sowieso, weil ich sie dann mit euch zusammen testen kann, so ein bisschen. So wie ich das jetzt mit der Fuji gemacht habe. Aber es wird eine coole Kamera. Also wo ich gesagt habe, oh, puh, da haben sie mal alle Register gezogen. Mehr darf ich natürlich nicht sagen. So. Und dann noch ein bisschen privat. Ich habe das neue Gravel-Bike, habe gestern die ersten 100 Kilometer damit gemacht. Auch die erste 100 Kilometer Runde, seit ich in Deutschland bin, also seit 5, 6 Jahren oder sowas, nicht mehr so weit gefahren. Früher viel, auch viel mehr. Zeigt mir halt so ein bisschen so, ja, da ist noch Luft nach oben, um wieder in eine alte Form zu kommen. Ist immer frustrierend, ne? Wenn man sagt, das konnte ich alles schon mal viel besser. Aber ja, 100 Kilometer und hier sandige Wege und so. Das habe ich natürlich schon schwere Beine. Weil, ich weiß, ganz viele von euch haben Gravelbike, war ich total vom Hocker. Ich muss einen Gravel-Kanal machen. Ne? Also wirklich erstaunlich, wie viele von euch ein Rennrad und oder Gravelbike haben. Falls du dich nicht damit beschäftigt hast und dich gerne bewegst. Gravelbike, sehr cool. Naja, jedenfalls, es gibt Orbit 360. Die meisten Graveler werden das kennen und nicht zwingend mitgemacht haben. Das sind so, gratis kann man das machen, also einfach Touren, die man machen kann, über ganz Deutschland und Schweiz verteilt. Und aber extreme Sachen. Die kürzeste, die ich gefunden habe, hat 170 Kilometer. Hier bei Bremen, sehr flach. Die habe ich geplant für diesen Sommer auf jeden Fall mal als Einstieg. Und ich würde gerne ein paar davon machen, weil es sieht nach coolen Touren aus, so wo man mal so richtig ins Limit gehen kann. Das Problem dabei ist tatsächlich die Zeit. Du musst dann relativ schnell sein, weil 170 Kilometer an einem Tag machen, ja, das geht noch.
Da kannst du auch ein bisschen Pausen machen, aber 250 Kilometer oder noch mehr und dann noch Höhenmeter dabei, da hast du halt kaum noch Zeit für Pausen, weil das passt nicht in 24 Stunden rein, ne? Und das ist der Deal quasi. Du machst es also for free und so weiter. Ist nur du gegen dich selbst oder gegen deine Kumpels oder mit deinen Kumpels. Aber der Deal ist halt, du machst es innerhalb von einem Tag. Und das ist dann ist alles über 200 Kilometer, ist dann schon echt, da musst du schon ein bisschen Gas geben. Wenn da Gelände dabei ist. Auf Straße, Rennrad, das geht, aber mit Gelände dabei bist du langsamer. Da ist schon eine Herausforderung, auch das Organisieren und so weiter. So, das ist so ein Thema, was mich gerade beschäftigt. Also, gleich fahre ich nach Celle übrigens. Ich bin zum Besuch beim Landrat auf dem Dorf, man kennt sich so ein bisschen und so weiter und wir kennen uns so ein ganz bisschen und der hat mich halt eingeladen. Sein Pressesprecher ist dabei, hat mir die Sekretärin geschrieben. Jetzt weiß ich nicht, ob der Pressesprecher auf den Landrat aufpassen muss, dass der sie nicht verplappert oder wie es das im Internet erzählt oder ob die ein Projekt mit mir machen wollen, das weiß ich nicht. Also ich bin auf ein Käffchen eingeladen, deswegen zumindest mal Polo angezogen. Also, schönes Wochenende, bleibt gesund. Wir sehen uns nächste Woche beim Z8-Video. Bis dahin. Tschüss. Ich habe die XH2 vergessen, ne? Wieso habe ich denn das übersehen? Ja gut. XH2. Da steht's doch. XH2-zellig. Schau es dir an, einen Blogbeitrag. Da sind viele Fotos bei. Kannst du mal gucken, wie so eine Kamera von innen aussieht. Das ist ganz interessant. Vor allem auch, weil sie den IBIS zeigt, die Bildstabilisierung. Wusste ich nicht, wie sowas aussieht. Relativ dicker Klotz mit Magneten drin und so. Weil das Problem ist ja immer, wie kriegst du das hin, dass das halt eben nicht klappert und wackelt, so wie bei Canon. Ich kriege immer wieder, also bestimmt jede Woche kriege ich einen Hilferuf von jemandem, der sich eine neue Canon gekauft hat. Und meine Kamera klappert. Gerade gestern wieder einer. Und er hat scheinbar mit Canon telefoniert und Canon sagt, das muss kaputt sein, wenn es klappert. Nee, die Canon-Kameras, die klappern. Der Bildstabilisator klappert. Ist tatsächlich ein Thema, wo ich auch Angst hätte, weil wenn du damit immer rumläufst im Rucksack und die ganze Zeit und der klappert da die ganze Zeit rum, weiß ich nicht, wie viele Jahre das hält. Also weiß ich wirklich nicht. Und meine Sonys klappern nicht. Und die Fuji X-H2 klappert wahrscheinlich auch nicht, weil ein starker Magnet da ist, der es zusammenhält. Also wie kriegt man das hin, dass der halt eben klappert, weil er muss ja klappern, er muss sich ja bewegen im Grunde. Aber er soll halt eigentlich sich nicht bewegen, wenn die Kamera nicht gerade in Bedienung ist. So. Also spannend, wusste ich nicht, wie das aussieht. Ich verlinke den Blogartikel.